Modelltest 3 Hören Teil 1 Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. 1 Guten Tag. Haben Sie schon gewählt? Hm. Was können Sie empfehlen? Haben Sie frischen Fisch? Nein, heute leider nicht. Aber wir haben eine sehr gute Fischsuppe. Und dazu vielleicht einen Salat? Äh, die Fischsuppe nehme ich gern, aber bitte keinen Salat. Und zu trinken vielleicht ein Glas Weißwein? Guten Tag. Haben Sie schon gewählt? Hm. Was können Sie empfehlen? Haben Sie frischen Fisch? Nein, heute leider nicht. Aber wir haben eine sehr gute Fischsuppe. Und dazu vielleicht einen Salat? Äh, die Fischsuppe nehme ich gern, aber bitte keinen Salat. Und um zu trinken vielleicht ein Glas Weißwein? Hallo Sonja, sag mal, wie alt ist deine Tochter? Anja ist jetzt sieben Jahre alt. Sieben Jahre? Dann geht sie ja schon in die Schule. Und in welche Klasse geht sie? In die erste oder die zweite? Anja ist jetzt in der zweiten Klasse. Und sie geht sehr gern in die Schule. Hallo Sonja, sag mal, wie alt ist deine Tochter? Anja ist jetzt sieben Jahre alt. Sieben Jahre? Dann geht sie ja schon in die Schule. Und in welche Klasse geht sie? In die erste oder die zweite? Anja ist jetzt in der zweiten Klasse. Und sie geht sehr gern in die Schule. 3. Sag mal Eva, was machst du heute Abend? Wollen wir einen Film sehen? Nein, ich muss arbeiten. Ich muss für die Prüfung lernen. Und wollen wir später etwas trinken gehen? Es gibt hier an der Ecke ein neues Café. Nein, tut mir leid. Lieber am Sonntag. Dann habe ich Zeit. Sag mal Eva, was machst du heute Abend? Wollen wir einen Film sehen? Nein, ich muss arbeiten. Ich muss für die Prüfung lernen. Und wollen wir später etwas trinken gehen? Es gibt hier an der Ecke ein neues Café. Nein, tut mir leid. Lieber am Sonntag. Dann habe ich Zeit. 4. Guten Tag. Ein Pfund Tomaten bitte und ein Kilo Kartoffeln. Ein Pfund Tomaten 1,15 Euro und ein Kilo Kartoffeln 1,50 Euro. Bitte schön. Haben Sie noch einen Wunsch? Nein, danke. Das ist alles. Das macht dann 2,65 Euro zusammen. Bitte schön. Guten Tag. Ein Pfund Tomaten bitte und ein Kilo Kartoffeln. Ein Pfund Tomaten 1,15 Euro und ein Kilo Kartoffeln 1,50 Euro. Bitte schön. Haben Sie noch einen Wunsch? Nein, danke. Das ist alles. Das macht dann 2,65 Euro zusammen. Bitte schön. 5. Guten Tag, ich möchte mich für den Deutschkurs im Januar anmelden. Ähm, Sie haben Glück, ein Platz ist noch frei. Super. Super. Und an welchen Tagen ist der Kurs und wie lange geht er? Der Kurs ist jeden Tag, Montag bis Freitag, von 9 bis 12 Uhr, vom 21. Januar bis zum 18. Februar, also vier Wochen. Guten Tag, ich möchte mich für den Deutschkurs im Januar anmelden. Ähm, sie haben Glück. Ein Platz ist noch frei. Super. Und an welchen Tagen ist der Kurs? Und wie lange geht er? Der Kurs ist jeden Tag Montag bis Freitag von 9 bis 12 Uhr, vom 21. Januar bis zum 18. Februar, also vier Wochen. 6. Hi Lola, alles Gute zum Geburtstag. <laughs> Danke. Kommst du zu meiner Party? Ja, natürlich. Feierst du heute am Freitag? Nein, lieber morgen, am Samstag. Das ist besser. Und am Sonntag können wir alle lange schlafen. Kommst du so ab 20 Uhr? Ja klar, ich komme. Hi Lola, alles Gute zum Geburtstag. <laughs> Danke. Kommst du zu meiner Party? Ja, natürlich. Feierst du heute am Freitag? Nein, lieber morgen, am Samstag. Das ist besser. Und am Sonntag können wir alle lange schlafen. Kommst du so ab 20 Uhr? Ja, klar, ich komme. Modelltest 3 Hören Teil 2 Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch? Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Letzter Aufruf für Herrn Krause, gebucht auf Lufthansa-Flug LH 222 nach Paris, Abflug 12.23 Uhr. Herr Krause, bitte begeben Sie sich sofort zum Schalter A21. 7. Liebe Fahrgäste, wir erreichen jetzt Köln Hauptbahnhof. Für die Weiterfahrt nach Bonn haben Sie folgende Umsteigemöglichkeit: IC 2027 von Gleis 7, Abfahrt 15.53 Uhr. Acht. Frau Eva Köhler, angekommen mit Lufthansa Flug LH1124 aus Barcelona. Bitte gehen Sie zur Information in Halle A, Schalter 120. Dort gibt es eine Nachricht für Sie. 9 Sehr geehrte Kunden, unser Möbelhaus schließt in 15 Minuten. Wir bitten Sie, zur Kasse zu gehen und bedanken uns für Ihren Einkauf. Morgen um 9 Uhr sind wir wieder für Sie da. Meine Damen und Herren, auf Gleis 19 erhält Einfahrt der Regionalexpress aus Heidelberg, Ankunft 14.22 Uhr. Weiterfahrt nach Wiesbaden um 14.32 Uhr. Modelltest 3. Hören. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. 11. Guten Tag, Herr Lohmann. Hier Zahnarztpraxis Dr. Lemmer. Sie haben morgen, am Dienstag um 14 Uhr, einen Termin. Leider ist Herr Lämmer heute und morgen krank. Können Sie am Mittwoch um 10 Uhr kommen? Bitte rufen Sie uns heute bis 18 Uhr noch an. Vielen Dank. Guten Tag, Herr Lohmann. Hier Zahnarztpraxis Dr. Lämmer. Sie haben morgen, am Dienstag um 14 Uhr, einen Termin. Leider ist Herr Lämmer heute und morgen krank. Können Sie am Mittwoch um 10 Uhr kommen? Bitte rufen Sie uns heute bis 18 Uhr noch an. Vielen Dank. 12. Hallo Gerhard, kannst du mir helfen? Mein Drucker geht nicht mehr. Kann ich zu dir kommen und bei dir etwas drucken? Ich rufe dich auch noch über Handy an. Danke, Jens. Hallo, Gerhard, kannst du mir helfen? Mein Drucker geht nicht mehr. Kann ich zu dir kommen und bei dir etwas drucken? Ich rufe dich auch noch über Handy an. Danke, Jens. 13. Guten Tag, Frau Haller. Ihr Fahrrad ist fertig. Sie können es abholen. Die Reparatur kostet 75,50 Euro. Wir haben heute bis 18.30 Uhr geöffnet. Vielen Dank. Guten Tag, Frau Haller. Ihr Fahrrad ist fertig. Sie können es abholen. Die Reparatur kostet 75,50 Euro. Wir haben heute bis 18.30 Uhr geöffnet. Vielen Dank. 14. Hallo Carsten, ich bin jetzt in München. Der Flug war gut. Ich bin dann mit der S-Bahn zum Bahnhof gefahren. Da bin ich jetzt. Ich warte auf dich vor der Apotheke hier am Bahnhof. Hallo Carsten, ich bin jetzt in München, der Flug war gut. Ich bin dann mit der S-Bahn zum Bahnhof gefahren. Da bin ich jetzt. Ich warte auf dich vor der Apotheke hier am Bahnhof. 15 Hallo, Ricardo. Ich habe ein kleines Problem. Ich fahre doch morgen eine Woche weg. Kannst du nach der Post sehen und den Blumen Wasser geben? Ich gebe dir heute Abend noch meinen Wohnungsschlüssel. Ruf mich an, wenn du wieder zu Hause bist. Danke. Hallo, Ricardo. Ich habe ein kleines Problem. Ich fahre doch morgen eine Woche weg. Kannst du nach der Post sehen und den Blumen Wasser geben? Ich gebe dir heute Abend noch meinen Wohnungsschlüssel. Ruf mich an, wenn du wieder zu Hause bist. Danke.